Oh ja, das sind so die alltäglichen Sachen, die man immer braucht, aber nicht weiss, wie sie heißen, gell? Der Dosenöffnerdeckel. Ja, stimmt wohl. Dosenöffner-Dings. Dosendeckelöffner. Dosenclipser. Dosenöffner. Ja. Dosenöffner. Dosenverschluss. Schlussöffner, ich weiß nicht. Ein Kassentrenner. Zwischen Einkaufspostzeug-Stab. Laufbandabriegelung. Der Laufband stoppen. Nein. Warentrenn. Dings. Kaufsbandtrenner. Warenteiler. Warentrenner. Sehr gut. Abgelesen. Ja, gut. Schluss vom Schuhbändel. Ein Marschschnürsenkel anfangen. Schnürsenkel, Endstuck. Schnürsenkel. Halter. Gesichtseinbuchtung dort. Keine. Nasen-Mund-Brücke. Oberlippengrübli. Nasenschlitz. Nasenschlitz. Das denn da? Oh, das habe ich letztens gelesen und jetzt habe ich es wieder vergessen. Gott, verdächeln du. Ein Korkenüberstülper. Ein Korkenpariser sozusagen. Das ist der Champagnerverschluss. Korkenhalter. Aluminium. Flaschenhalter. Keine. Korkenstopper. Ja, und das nimmt man eh gerade weg, das rührt weg. Oder? Das ist eigentlich das so Sie braucht das gar nicht. Sie fängt die Flasche immer runter. Hast. Oh, einige, hä? Placebo auf jeden Fall. Hast du einen Lieblingssong von Placebo zum Sex? Without You I'm Nothing.